Jo, was geht? Ihr Shopmangs Blog. Das hier wird wieder eine Review. Ich weiß, es kommen fast nur Reviews aktuell. Ab Mitte September habe ich mehr Zeit und ein paar Termine, dass wieder neuer Content kommt. Aber hier geht es jetzt erstmal um die Self-Titled der Band Landgang. Viel Spaß! Das freie Wahl für Handymucke, Wasser, Eis und Schnaps! Lasst uns bitte bleiben, wir entscheiden, wo die Laternen ausgehen, wo wir schlafen. Wie schön auf Panama. Die Self-Title von Landgang kommt mit 4 Songs, er geht ziemlich genau 12 Minuten. Musikalisch finde ich das schwer einzuordnen, deswegen versuche ich es mal mit Bandvergleichen. Das hier ist entweder eine sehr krasse Indie-Version von Butter Life oder eine sehr, sehr punkige Version von Cat Car. Und das ist ja schon mal nicht so schlecht. Musikalisch ist das Ganze wahrscheinlich eher Cat Car, also was so die Instrumentalsachen angeht, wobei man durchaus ein bisschen gemeiner und ein bisschen rotziger wird, aber trotzdem ist das ja so schneller, moderner, deutschsprachiger Indie-Rock oder eben Indie-Rock, den man so aus Deutschland kennt. Textlich dagegen erinnert das Ganze stark an Butter Life, denn man hat dieses straighte nach vorne gehende, man versteht auch klar, was die Person will, aber sie ignoriert ab und an das Metrum, ohne dabei nicht wieder da zu betonen, wo eben auch die Rhythmusgruppe betont. Und so läuft das nicht nebenher, sondern verschmilzt eben zu diesem Style, der Butter Life großartig gemacht hat. Und das funktioniert auch hier wieder toll. Dazu ist die Produktion in meinen Ohren ziemlich nah an der zweiten Platte von Butter Life. Und das macht einfach Spaß. Ich bin ein großer Butter Life-Fan. Alles in allem sind Landgang nicht so genial wie Butter Life, muss man sagen. Wobei das auch echt schwer ist, aber schlagen in meinen Ohren Cat Car bei weitem. Und es ist wirklich, wirklich cool. Und auch wer so ein Erbe von Butter Life nochmal hören möchte oder gerne Bands hört, die so versuchen, den Fahrwasser zu schwimmen, unbedingt mal auschecken, denn da funktioniert das richtig, richtig cool, auch wenn so ein bisschen dieser Orbo mit Hit-Charakter noch fehlt, aber vielleicht kommt da ja noch was. Ich habe auf jeden Fall Spaß mit der Platte gehabt. Bis dahin, haut rein!